Dieser Vogel kann in der Luft stehen, unglaublich aber wahr. Der Turmfalke ist ein häufiger Greifvogel in Deutschland. Er gehört zur Tierwelt unserer Städte und Felder. Mit seinen spitzen Flügeln steht er in der Luft, fast ohne Bewegung. So sieht er Mäuse, Insekten und kleine Tiere am Boden. Viele Menschen bauen Nistkästen, damit er auch in der Stadt leben kann. Der Turmfalke ist ein spannender Teil unserer Natur und der Artenvielfalt